Das ist komplett auf Pop gemünzt und natürlich auch auf Wahrnehmbarkeit. Dieser Mann möchte gehört werden. The New Asuka. And I'm gonna get high with you, so drunk and in love too. Check mal den Beat ab, den ich gebaut habe. Ich bin richtig gespannt. Ich habe schon Ideen für den Gesang, aber noch nicht ausgereift. Da muss mir mein Kumpel Ayman noch helfen, mit dem ich zusammen Songs write. Es hat auf jeden Fall Title-Track-Potenzial, oder? Ich habe echt lange dafür gebraucht. Boah, wie lange habe ich jetzt dran gesessen? Ich habe bestimmt schon 20 Stunden investiert oder mehr und wenig Schlaf dabei gehabt. Aber es geht voran. Also ich habe schon so eine Grundidee, worum es in den Song gehen könnte. Ich habe gerade so den vorläufigen Titel Love Drunk. Und zwar würde ich gerne so eine Metapher setzen zwischen meiner Musikkarriere und einer Toxic Relationship. Weil ich schon so lange dran arbeite, mit meiner Musik was zu erreichen. Und neben den schönen Momenten wurde ich natürlich auch oft verletzt. Und ich habe nie dran gedacht, irgendwie wegzurennen. Und es gibt nichts, was ich mehr will. Egal wie diese Relationship mich hurten wird. Die Music Career ist das, wonach ich immer chasen werde. Ja, das ist cool. Na, das wäre, also das ist glaube ich auch das, was es trotzdem noch catchy wirken lässt. Ich überlege nur gerade, das ist rhythmusmäßig cool, bei Hard Work is my sacrifice. Überlege ich gerade, ob wir vielleicht von der Melodieführung her noch was K-Popigeres finden. Hard Work is my sacrifice. Auf jeden, das ist geil, ja, das ist geil. Ich habe irgendwie voll überlegt, okay, was wäre so ein typischer K-Pop-Move? Und eigentlich wäre so ein K-Pop-Move doch voll so hype-mäßig irgendwas zu buchstabieren. Yes. It's L-O-B-E-D-R-U-N-K, high like a superstar. Fly, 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 ride down the boulevard. Fly, fly, fly. Yes. Ride on these lines, don't go my toes. Back on these lines, don't bring me close. Gotta pay for the lines, like a semitone. I don't deserve you. I just don't deserve you. Oh, the viewers from Swazi. I just don't deserve you. Ich finde eigentlich, I don't deserve you. Eigentlich voll witzig. Statt da jetzt so ein Just. I don't deserve you. Yes. Oder I don't deserve. I don't deserve. I don't deserve. Ich glaube, das erste hat eigentlich mehr gegroovt. I don't deserve you. Das ist D, so ein Stotterer jetzt ist. Mal probieren. I don't deserve you. Oder I don't deserve you. Vielleicht so? Ja, auch nice. Probier's mal noch, oder? Down the boulevard, I don't deserve you. Right. Na, wobei, nee, ich glaube, das davor war cooler. Wir haben ja quasi 85% jetzt des Songs sozusagen. Wenn du da halt anfängst auch die Lyrics zu schreiben, müssen wir dann hinten raus wirklich so diese Key Emotional Message haben. Und dann wird sich, wie du richtig sagst, ein Gesamtbild ergeben, wo safe die Ideen flowen werden. Du bringst jetzt sozusagen eben diese K-Popiness rein, die ich halt so auf dem Level nicht reinbringen kann. Und das ist halt irgendwie voll der coole Prozess. Und ich fand es gerade geil, wenn das so ein bisschen deine tiefe Stimme auch so zum Vordergrund bringen könnte in diesem Trap-Style. Ich bin halt voll gespannt, wie es dann halt so mit deiner Voice klingt, weil du ja da noch viel
mehr Attitüde reinbringen kann. Choking what I say, cause I will never run away. Wir müssen die Aussprachen ein bisschen deutlicher hinkriegen. Das okay. Wäre geil, damit es halt direkt hätte. Yes. Damit man nicht so 10 Sekunden später erst verstanden hat, was du gesagt hast. Und allgemein, aber das kriegt fast kein Sänger irgendwie hin, dass du halt eher so in der Musik sein musst, nicht so vorne dran. Du bist halt immer noch so leicht vor dem Beat. Dass es am Ende, wenn es perfekt so gemacht wäre, gar nicht unbedingt 100% auf dem Grid ist. Genau, das okay. Sowieso nie. Also das Gefühl geht immer vor. Vielleicht konzentrierst du dich momentan ein bisschen arg auf deine Performance und so, aber deine Performance ist ja schon nice. Deswegen musst du dich mehr nicht nur auf dich konzentrieren, sondern auf das gesamte Ding. Das sind halt echt so Millisekunden. Also ich bin eher zu früh ja. Und oft nicht zu spät. Ja. Okay. Also eigentlich nie zu spät. Also eigentlich würde ich sagen, fast immer zu früh. Also ich eher versuchen, ja. Mehr später ja, zu kommen, ja. Als ich fühle, okay. Später zu kommen, als ich fühle. Okay. Heute Song Nummer 1, Love Drunk. Auf jeden Fall der Song, den ich als Single machen will. Und ja, ich bin nicht aufgeregt, sondern excited. And we will make a great hit, will we? And I'm gonna get high with you, so drunk and in love too. Bist das Gift in meinem Blut, doch wird für dich alles tun. Du bist das Gift in meinem Blut, doch wird für dich alles tun. Kennst mich, mein Wahnsinn für dich ist unendlich. Wir bleiben immer unzertrennlich. Was immer du auch tust, ich kenn dich. Das andere Punch mir, weil es den Effekt sein soll. Yes, alright. Sounded great. Was immer du auch tust, ich kenn dich. Ich kenn dich. Why did you knock or yeah. Was it a joke? Was a joke about the song. Achso. Ich dachte, du hast dich aufgenommen und ich hab's nicht gehört. Confused you. Achso, willst du das Ding jetzt reinpunchen noch? Yes. Wir bleiben immer unzertrennlich. Was immer du auch tust, ich kenn dich. Ich kenn dich. Yes, that's the one. Yes, okay. I thought the same. Go all night, enjoy the ride. Kein zurück, it's do or die. Sechs, sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, Video zu Love Drunk und ja, wie ihr seht, es fällt sich ein anderes da. Carlotta ist die liebe Carlotta, ist leider krank geworden. Deswegen haben wir einfach Robert
den Master Dance rangeholt, weil der ist nämlich so krass, dass er innerhalb von einem Tag die Choreo gelernt hat und jetzt mitmacht. Also richtig crazy, crazy dieser Mann. Und gleich geht's los. Ich bin auf jeden Fall excited. Und wir haben eine richtig schöne Location. Yes. Dann follow me around. Ja, gerne. Oh, nice, dass du da bist. Nice, dass ihr da seid. Ich bin sehr zufrieden, es sieht sehr nice aus. Ich freue mich jetzt, eine Einzelshots gemacht. Jetzt kommt die Dance Performance. Die nice Boys and Girls. Ich freue mich auf jeden Fall sehr drauf. Ich glaube, es wird sehr warm. Aber jetzt hören wir auf, wir haben es geschafft. Ich bin sehr gespannt, wie es wird. Jetzt schaut euch auf jeden Fall an, wenn ihr es nicht angeschaut habt. Love Rap, mein erster Debüt-Track. Und ich freue mich auf euer Feedback. Wir sehen uns bald. Bis dann. Komm und sag mir, was du denkst. Ja, danke für das Kompliment. Egal was du sagst, mir egal was du sagst, ich kann nur gewinnen, solange ich dir singe.